Sie lügen den Menschen vor, sie könnten das Problem ohne die AfD lösen. Und sie können es nicht. Hey Leute, schön, dass ihr wieder dabei seid. Frau von Storch hat es mal wieder perfekt auf den Punkt gebracht. Es geht einfach nur mit der AfD, um vernünftige Entscheidungen für dieses Land zu treffen. Doch was sagt Herr Frey von der CDU? Er spricht von einem Umdenken bei der SPD, aber wann kommt das Umdenken endlich bei der CDU? Warum sehen Sie nicht, dass Sie nur gemeinsam mit der AfD wirklich etwas bewegen können? In diesem Video schauen wir uns an, warum die AfD der einzige Weg ist, wenn wir echte Veränderungen wollen und warum Herr Frey das einfach nicht begreifen will. Schaut euch das an, es wird richtig spannend. Vergesst nicht, ein Like dazulassen, zu abonnieren und mir eure Gedanken in den Kommentaren zu hinterlassen. Bis gleich, auf geht's. Herr Frey, vielleicht die erste Frage an Sie. Welches Wort würden Sie benutzen für das, was da heute passiert ist? Ist das eine Zäsur? Ist das ein Tabubruch? Ist das einfach Demokratie? Nein, wir haben eine besondere Situation im Deutschen Bundestag seit dem 6. November des letzten Jahres. Wir haben nämlich nicht mehr, wie sonst immer in der Geschichte der Bundesrepublik Deutschland, die Verhältnisse von Mehrheit und Minderheit, von Opposition und Regierung, sondern wir haben die Situation, dass Mehrheitsverhältnisse ganz ungewöhnlich auch zustande kommen können. Wir haben das nicht zu verantworten, den Zusammenbruch der Ampel. Und wir haben eine Situation, wo die Menschen von uns, glaube ich, mehr erwarten. Nach Mannheim, nach Solingen, nach Magdeburg, Aschaffenburg, als dass wir immer wieder Beileidsbekundungen übereinander stapeln. Die Menschen erwarten Handeln von uns. Wir haben Vorschläge gemacht. Und es ist bedauerlich, dass aus der Mitte des Deutschen Bundestages diese Vorschläge keine Unterstützung gefunden haben. Was war das dann heute für Sie? War das ein Sieg? Was war das? Wenn man diese Bilder auch sieht, vielleicht schauen wir uns mit der Bitte um Zuspielung aus der Regie einmal ganz kurz an und dann reden wir darüber. Es war ganz interessant. Die AfD jubelt und Sie demonstrativ sehr, wie soll man sagen, ruhig, wollten diese Bilder offensichtlich nicht erzeugen. Wir schauen einmal kurz rein, Sekunde. Mit Ja haben gestimmt 348, mit Nein haben gestimmt 345. Es gab 10 Enthaltungen. Damit ist der Aber eben nur mit der AfD. Die AfD ist der Garant dafür, dass das, was die Menschen in der Mehrheit im Land wollen, tatsächlich umgesetzt werden kann. Das heißt, für Sie ist der Tag heute sozusagen das klare Signal, Herr Frey wird nach dieser Bundestagswahl keine Mehrheit jenseits der AfD im Bundestag zustande kriegen? Das heißt, Sie stünden bereit als Teil der Regierung? Das, was an Politik hier versprochen worden ist, was wir die ganze Zeit fordern, das ist nur mit uns umzusetzen. Die CDU verspricht es gerade und versucht es mit Koalitionspartnern umzusetzen, mit denen es nicht geht. Das haben wir jetzt gesehen, das werden wir am Freitag sehen. Und es ist so evident, dass man möchte schreien. Also die Menschen draußen im Land fordern genau das und sie versprechen die ganze Zeit genau das. Und deswegen haben sie sich nicht gefreut. Wir haben uns gefreut, weil wir jetzt gezeigt haben, dass es ginge. Und das, was hier heute beschlossen worden ist, ist ja nur ein kleiner Schritt auf einem langen Weg. Es gibt ganz andere Dinge, die Sie alle versprechen, umsetzen zu wollen. Das Lieferkettengesetz zum Beispiel soll weg, will die FDP weg, wollen wir weg haben. Lass uns einmal Für alles bei dem das Thema gibt es bleiben. mehr. Ich will nur sagen, das Prinzip ist das Gleiche. Sie versprechen Dinge, die FDP verspricht Dinge, die wir lange fordern, zum Beispiel Lieferkettengesetz oder Selbstbestimmungsgesetz. Diesen ganzen Quatsch, den könnten wir jetzt abschaffen. Dafür gibt es eine Mehrheit. Sie fordern das und Sie wissen, dass Sie das nur mit uns umsetzen können. Und das Gute an dem heutigen Tag ist, dass das jetzt einmal alle gesehen haben. Die Republik hat gesehen, es ginge, wenn die CDU bereit ist, das zu machen. Und wenn ich den Punkt noch machen darf. Herr Merz hat das gesagt in seiner Rede. Er hat gesagt, in der Sache richtig, die in der Sache richtige Entscheidung wird ja nicht dadurch falsch, dass die Falschen, er meint uns,
der zur Mehrheit verhelfen. Das bedeutet, so können wir gerne weitermachen. Uns ist das vollkommen egal. Nein, dieser 5-Punkte-Plan, das ist das, was Friedrich Merz am vergangenen Donnerstag, 11 Uhr... Nein, das weiß ich, aber die Idee grundsätzlich, die Kehrtwende in der in der Asylpolitik lag seit September in der Schublade. Genau. Und im September, 6. September, haben wir das Zustrombegrenzungsgesetz, das am Freitag auf der Tagesordnung steht, ins parlamentarische Verfahren eingebracht. So, und hatten Sie Angst, dass Ihnen die AfD zuvorkommt? Nein, darum geht's doch gar nicht. Die AfD Warum haben Sie es jetzt gemacht? Nein, die AfD interessiert mich wirklich gar nicht. Sondern wir haben ein objektives Problem in Deutschland. Die Migration ist außer Kontrolle geraten. Seit 2015, wie Herr Merz jetzt gesagt hat. In den letzten 4 Jahren sind etwa 3 Millionen Menschen legal und illegal nach Deutschland gekommen. Und was wir ganz offensichtlich sehen, ist, dass es ein Maß an Migration ist, wo die Integrationsbemühungen in der Gesellschaft nicht mehr Schritt halten können. Herr Merz, sage ich schon, Herr Frey, das ist gar nicht der Punkt. Sondern mein Punkt ist, Frau von Storch hat es gerade gesagt, das ist eher symbolischer Art, was Sie da heute eingebracht haben. Sind wir doch. Also wir sind doch, also das wirft man uns vor, das hat man heute in der Debatte wieder gehört, dass man uns vorwirft, dass wir aufgestanden wären. Ja, wenn alles gesagt ist, wenn SPD und Grüne auf nichts eingehen, dann brauchen wir auch nicht weiter an einem Tisch sitzen, an dem nicht mehr gesprochen wird. Und genau so ist es doch. Dann haben wir die Anträge für den Bundestag gemacht. Wir haben ein Zustrombegrenzungsgesetz gemacht. Wir haben darüber diskutiert. Wir wollten mit SPD und Grünen darüber verhandeln. Diese Gespräche waren nicht möglich. Und zwar aus 2 Gründen. Die 2 Parteien sind unterschiedlich. Die SPD sieht das Problem, ist aber nicht bereit, etwas zu tun. Und die Grünen sehen noch nicht einmal das Problem. Sie wissen, dass die am Wochenende auf ihrem Parteitag beschlossen haben, den Familiennachzug auszuweiten. Frau von Storch wirft Ihnen trotzdem vor, dass Sie lügen. Prinzipiell bei dem Thema Lügen. Nein, jetzt das ist hat er die aber Wahrheit. falsch. Also Er hat jetzt ganz wahr gesprochen. Alles richtig, was Sie gesagt haben. Mit Rot und Grün werden Sie niemals Mehrheiten gegen diesen Massenmigrationswahnsinn herstellen. Und Sie wissen es. Und trotzdem machen Sie Wahlkampf und sagen, wir werden das Problem lösen, aber wir machen nicht zusammen mit der AfD. Das ist Sie lügen den Menschen vor, sie könnten das Problem ohne die AfD lösen. Und sie können es nicht. Und wir haben heute es gesehen. Ich bin davon überzeugt, dass wir das können. Sie haben, wir stehen mitten im Wahlkampf. Wir kämpfen um eine echte Mehrheit bei dieser Bundestagswahl. Und aber Sie werden auf einen Koalitionspartner angewiesen. Ja, Sie haben aber zum Beispiel heute gesehen, dass die FDP da ebenfalls dafür mit den Grünen eine Koalition mit den Grünen schließen Sie aus. Müssen Sie ausschließen. Ich sage ganz klar, mit den Roten? Und wir alle sagen ganz klar, dass wir für einen Politikwechsel stehen. In der Wirtschaft, in der Arbeitsmarkt, in der Energie und in der Migrationspolitik. Und Parteien, mit denen dieser Politikwechsel nicht möglich ist, stehen als Koalitionspartner nicht zur Verfügung. Grünen. Haben Sie gerade gesagt. Die sehen nicht mal das Problem. Ich argumentiere in der Sache, wenn mit den Grünen ein Politikwechsel in diesem Bereich nicht möglich ist, dann ist es so. Aber wer weiß das schon? Die ganze Welt weiß das. Schließen Sie, anders gefragt, schließen Sie eine Koalition mit der AfD aus? Definitiv. Das ist die Lüge. Definitiv. Also die Belügung der Bevölkerung, dass Sie sagen, Sie werden einen Politikwechsel herbeiführen, weil Sie gleichzeitig ausschließen, mit uns zu koalieren. Sie wissen, dass das mit uns... Wir kritisieren ja ganz viel an dieser Bundesregierung. Wir kritisieren beispielsweise, dass sie dafür verantwortlich ist, dass wir in der größten Wirtschaftskrise der Geschichte der Bundesrepublik Deutschland sind. Dass wir letztes Jahr ein Minuswachstum von 0,2% hatten, im Jahr davor 0,3%. Aber die Wahrheit ist, die AfD will aus der Europäischen Union austreten. Sie will aus dem Euro austreten. Wenn ich mir anschaue, was das in Großbritannien beispielsweise bedeutet hat, dann wäre der wirtschaftliche Schaden, den die AfD anrichten würde, etwa 30 Mal größer als das, was die Ampel verursacht hat. Und das ist schon schlimm genug. Also ein Punkt genau zu diesem Jahr. Wenn wir uns das Wirtschaftswachstum jetzt einfach mal angucken von dem Brexit-Vereinigten Königreich, dann haben die in den letzten 10 Jahren 1,8% Wachstum gehabt und wir 1. Das heißt, der Brexit ist für die Wirtschaft des Vereinigten Königreiches sehr viel weniger schlimm gewesen als die
die CDU-Regierung, Ihre Regierung und dann die Ampelregierung. Also das heißt, diese Zahlen... Erstens mal, die Wirtschaft ist in Großbritannien um 6% geschrumpft. In den letzten 10 Jahren 1,8% Das bedeutet, dass der und wir Wohlstand dort um etwa 163 Milliarden Euro zurückgegangen ist. Das ist jetzt und wenn ich das hochrechne auf Deutschland und wir hätten auch ein Schrumpfen der Wirtschaft um 6%, dann hätten wir mehrere 100 Milliarden Euro Wohlstandsverlust in Deutschland. Sie können rechnen, wie Sie wollen. Das wäre das Ergebnis Ihrer Politik. Ich will noch mal wissen, würden Sie rausgehen? Sie würden sagen, raus aus der EU. Der Dexit, der steht ja noch in Ihrem offiziellen Programm, steht er ja nicht mehr. Genau, wir haben in unserem Programm formuliert, dass wir die EU umwandeln wollen in eine Wirtschafts- und Interessengemeinschaft. Und wir haben auch genau definiert, was unsere gemeinsamen Interessen zuvörderst sind. Und zuvörderst ist das, was wir wollen, nicht eine große politische Union, wo wir lauter alles gemeinsam beschließen, sondern Außengrenzschutz, innenfreier Handel, unsere Kultur bewahren, unsere Identität bewahren und Sicherheitspolitik. Europa aber muss sterben. das ist, wissen Sie, wir können darüber gerne reden. Ich rede darüber gerne, überhaupt gar kein Thema. Aber das, was jetzt gerade ganz vorne steht bei den Menschen in diesem Land, die wollen in dem Bereich Migration einen Wechsel haben. Und die CDU ist nicht bereit gewesen, das überhaupt nur in den Wahlkampfmittelpunkt. Alle so leidenschaftlich darüber gesprochen haben, wie wichtig die Wirtschaft ist und so weiter. Das wäre das Ende von Schengen. Das ist das Ende von Schengen. Nein. Warum das nicht? bestreite ich. Also ich Warum bestreite ist jetzt das so nicht das Ende ziemlich von alles, Schengen? was Sie jetzt gerade eben gesagt haben, Herr Lanz, weil die Rechtslage ist eindeutig. Und das ist nicht nur der Professor Thüm aus Konstanz, das ist der ehemalige Präsident des Bundesverfassungsgerichts Papier. Es ist der ehemalige Zurückweisungen sind geboten. Mir geht es um einen anderen Punkt. Ja. Mir geht's um die Frage, lass das Juristische mal weg. Zurückweisungen an allen Grenzen ist das Ende von Schengen. Wie wollen wir das sonst machen? Wenn wir Grenzen dauerhaft sichern, müssen wir, was machen wir? Ja, wir haben grüne Grenzen, wir haben kleine Flüsse, über die Menschen rüberkommen. Jedes Land schützt seine Grenzen in der ganzen Welt. 3800 Kilometer Grenzen. Es gibt sehr viele Länder mit sehr viel längeren Grenzen. Sie sagen, wir bauen da keine Zäune, wir bauen da gar nichts. Nein. Seit dem 16. September macht diese Bundesregierung, diese Bundesinnenministerin Faeser, Grenzkontrollen zu allen neuen Nachbarländern die im Ergebnis zu wenig führen. Ja, natürlich, weil wenn jemand... Ja. Nein, weil eines macht sie nicht. Sie macht dort Grenzkontrollen. Aber wenn dann jemand kommt, aus Österreich beispielsweise, und sagt, ich möchte Asyl in Deutschland, weil ich politisch verfolgt dann bin, kommt er rein. So. Ja, nur jemand, der aus Österreich kommt, ist doch nicht politisch verfolgt. Der ist doch sicher in Österreich. Der ist in Österreich genauso sicher wie in Deutschland. Er kann in Österreich einen Asylantrag Österreich stellen. sagt, haben wir schon angekündigt, wir nehmen den nicht zurück. Österreich muss die gar nicht zurücknehmen, sondern der kommt nicht nach Deutschland. Der bleibt in Österreich. Und wenn Österreich etwas dagegen tun will, dann muss das Land an der anderen Grenze machen. Also, Italien zum Beispiel. Ja, also ich muss dem wirklich widersprechen, weil die Rechtslage aus meiner Sicht sehr überzeugend und klar ist. Sie haben nur recht. Sie ist umstritten. Ja, sie ist umstritten, genau. Ja. Sie ist sehr wohl umstritten. Aber jetzt schauen und Sie mal. berufen sich auf eine Notlage. Nein, das stimmt auch nicht. Wir berufen uns auf Artikel 72 des Vertrages über die Arbeitsweise der Europäischen Union. Da steht gar nichts von Notlage drin. Das ist immer wieder das Argument. Das ist immer wieder das zentrale Argument. Ja, da steht drin, dass wenn es um die Aufrechterhaltung der Sicherheit und Ordnung geht, dass das immer Kernbestandteil nationaler Souveränität ist und nicht durch Europarecht überlagert werden kann. Das bedeutet im Klartext, wenn die Aufrechterhaltung der öffentlichen Sicherheit und Ordnung gefährdet ist, dann gilt nationales Recht, das ist der Artikel 16a Absatz 2 des Grundgesetzes, da steht drin, auf Asyl kann sich nicht berufen, wer aus einem EU-Mitgliedstaat kommt oder einem sicheren Drittstaat. Was ist das Nächste, was dann passiert? Und würden Sie jetzt wirklich sagen, Herr Lanz, dass angesichts dessen, was wir die letzten Tage und Wochen erlebt haben, Aschaffenburg, Magdeburg die letzten 10 Jahre, Herr Frey, dass das keine Gefährdung der öffentlichen Sicherheit und Ordnung in Deutschland ist? Wir haben doch ein objektives Problem. Wenn die Gespräche auch noch beteiligen wollen. Sie haben doch gerade gesprochen. Ich weiß auch habe nicht, nur was gefragt, Ihr ob Problem er ist. das unterschreiben würde. Ob Sie dem zustimmen würden. Würden Sie dem zustimmen?
wir stimmen in den zentralen Punkten nicht überein. Und Grenzschutz, für uns Zurückweisung, das ist im Moment zentral. Das verkaufen Sie als zentral und das ist für die Menschen zentral und das ist zentral in Ihrem Sehen Sie, Fünf-Punkte-Plan Frau von gewesen. Storch, Sie reden immer genauso, wie Sie wollen. Sie respektieren andere nicht, aber umgekehrt fordern Sie das für sich ein. Grenzkontrollen und Zurückweisungen an der Grenze, das ist etwas, was wir jetzt sofort machen müssen. Dafür brauchen wir übrigens auch keine Gesetzesänderung. Die Gesetze sind da. Es ist der Artikel 16a Absatz 2 des Grundgesetzes, es ist der Paragraph 18 des Asylgesetzes. Das ist da und wir haben heute hat der Deutsche Bundestag die Bundesregierung aufgefordert, geltendes Recht umzusetzen. Ganz konkret Paragraph 18 des Asylgesetzes. Und deswegen ist es keine Placebo-Politik, sondern es ist das, was der Deutsche Bundestag jetzt machen muss. Aber Menschen gestorben sind, bevor sehr viele Schüler durch ihre Schulen gejagt worden sind und in Supermärkten sich verstecken. Bevor Frau von Storch, ich will nur sagen, wir machen das schon sehr, sehr lange. Machen Sie nicht lange. aus einem Vorfall bitte eine Kaskade von Vorfällen in dem Zusammenhang? Nee, es geht mir einfach nur um zu sagen, das ist ein Einzelfall in dem Fall, ja. Der Schüler aus dem Supermarkt. Ich finde es schwierig. Irgendwie. Björn Höcke hat das auch jetzt in Aschaffenburg gemacht. Der hat so getan, als wären in diesem Land ausschließlich Gewalttäter, Messermörder. Keiner hat das gesagt. Mit keiner so. Silbe. Wie fanden Sie es in dem Zusammenhang eigentlich, dass er gesagt hat, auch man muss leider sagen, er hat seine rhetorische Figur gewählt. Das fand ich ganz interessant. Er tat so, vielleicht war es auch so, dass ihm jemand eine Frage gestellt habe, so nach dem Motto, Björn, ist das nicht verrückt? Muss man nicht sagen, wenn dieser Täter psychisch gestört war. Republik. Wir sprengen die Kernkraftwerke und zerstören unsere Infrastruktur. Das muss gestoppt werden. Dafür gäbe es eine Mehrheit im Bundestag. Das ist wichtig für die Wirtschaft, der Bundestag die in den trifft Mittelpunkt sich derzeit stellen zu wollen. seiner letzten Sitzungswoche in dieser Ich Legislaturperiode. rede von der nächsten Legislaturperiode unter anderem auch. Und wie die nächste Legislaturperiode aussieht, wie eine neue Bundesregierung aussieht, wie der nächste Bundestag aussieht, das entscheiden die Wählerinnen und Wähler am 23. Februar. Korrekt. Und wir sagen den Menschen, dass wer Veränderung in Deutschland will, nur die Union wählen kann. Und wir sagen den Menschen, sie müssen die AfD wählen, weil die für die Inhalte steht, aber die sie umzusetzen versprechen, aber sie wissen, dass sie es mit den Koalitionspartnern, mit denen sie es machen wollen, doch keinen nicht können. Partner. Sie können denen, die Sie wählen wollen, nicht sagen, dass es eine andere Politik in Deutschland gibt. Sind Sie sicher, Herr Frey, dass Sie wird. nach dem heutigen Tag, dass Sie einen Partner finden? Also, Für die Inhalte, meint Herr Lanz. Also zunächst einmal, das hängt natürlich ganz stark vom Wahlausgang ab. Wir brauchen ein starkes Wahlergebnis, damit wir die Wende in diesen zentralen Politikbereichen auch tatsächlich durchsetzen. Da ist ja schon heute was verschoben worden. Ne? Ja, Das ist ja heute nein, also um auf die Frage zu antworten, da mache ich mir überhaupt keine Sorgen. Ich bin davon überzeugt, dass man mit solchen Fragen professionell Okay, dann umgehen anders muss. gefragt. Die Grünen sind ja raus. Dafür hat sie Herr Söder so weit auf den Baum hochgejagt, das geht überhaupt Die nicht Grünen mehr. machen eine Politik, die mit unserer nicht kompatibel ist. Bleibt die SPD. Wie wollen Sie die SPD nach dem Tag heute überzeugen, mit Ihnen zusammenzuarbeiten? Also ich will vor allen Dingen kein Wahlergebnis am 23. Februar antizipieren. Das wissen wir nicht, was da rauskommen wird. Wir hoffen, dass wir ein starkes Wahlergebnis bekommen. Derzeit ist es so, dass es ist egal, wie stark Sie sind. Das wird nicht reichen für einen Koalitionspartner FDP, der möglicherweise aktueller Stand gar nicht im Bundestag sein wird. Naja, ich nehme das nicht für gegeben hin. Na, ich auch nicht. Ich sage ja, aktueller Stand wird trotzdem mutmaßlich nicht reichen. Es wird sehr wahrscheinlich, wenn Sie Frau von Storch kategorisch ausschließen, auf die SPD. Drüber gebracht. Und was macht Herr Frey, sobald er ertappt wird oder ihm etwas nicht passt, fängt er an zu lachen. Frau von Storch bleibt direkt und sagt, was sie denkt. Sie lügen, Herr Frey. Genau solche Politiker wünschen wir uns. Direktheit und Ehrlichkeit. Wenn euch das Video gefallen hat, vergesst nicht zu liken und zu abonnieren. Bis zum nächsten Mal.